Es ist die ungewollte Ruhestörung in der Nacht, das Schnarchen. Etwa 40% der Deutschen sägt sich durch den Schlaf. Mit zunehmendem Alter schnarchen im Durchschnitt jeder zweite Mann und jede vierte Frau. Die lauten Atemgeräusche sind nicht nur eine Belastung für die Partnerschaft, sondern können auch lebensgefährlich werden. Dr. Oliver Bürstner ist Hals-Nasen-Ohren-Facharzt in München und beschäftigt sich mit dem unterschätzten Risiko während des Schlafens. Bürstner gliedert das Schnarchen in unterschiedliche Stadien. Das Schnarchen ist quasi ein Kontinuum vom ganz leichten, harmlosen Schnarchen bis hin zum Schnarchen mit Obstruktion, also mit Verlegung der Atemwege. Und am Ende steht die Schlafapnoe mit den Atemaussetzern. Die Schlafapnoe ist eine lebensbedrohliche Krankheit. Während des lauten Schnarchens kommt es bei den Patienten zu wiederkehrenden Atemaussetzern oder zu Phasen, in denen die Atmung deutlich reduziert ist. Diese Atmungsstörungen führen dazu, dass der Körper einer Stressreaktion ausgesetzt wird. Das Schwerwiegende an der Krankheit sind diese wiederkehrenden Stressreaktionen, die Ausschüttung von Adrenalin, die damit einhergehenden einigen verstärkten Herzschläge mit Ausschüttung von doppelt so viel Blutvolumen wie zuvor, Ausdehnung der Aorta und der großen Gefäße und dabei eben auch entstehen Mikrofaserrisse in der Intima, in der inneren Auskleidung dieser Arterien, die immer wieder repariert werden müssen. Und mit der Zeit kommt es dadurch zu einer Verkalkung der Gefäße und langfristig können diese Patienten zu Herzinfarkt oder Hirnschlägen kommen. Ursache für die Schlafapnoe kann die Anatomie des Patienten sein. Die Zunge ist am Unterkiefer befestigt. Ist dieser zu klein oder nicht genügend nach vorne gewachsen, liegt die Zunge weit hinten und blockiert wegen des Platzmangels die Atemwege. Damit das laute Schnarchen nicht zu schwerwiegenden Erkrankungen oder zum Tod führt, bietet die Medizin unterschiedliche Therapien. Gegen das anatomische Risiko wurde von Zahnärzten eine Zahnschiene entwickelt. Die Schiene ist aber dabei nicht zu verwechseln mit einer Knirscherschiene, sondern damit ist gemeint eine Schiene, die den Unterkiefer vorverlagert. Also diese Vorverlagerung des Unterkiefers im Schlaf spannt hinten das Gewebe auch vor und erweitert so die Atemwege. Ist die Schlafapnoe schwerwiegender, rät der Facharzt zu der CPAP-Therapie. Dabei trägt der Patient während des Schlafens eine Maske über Mund und Nase, aus der Luft gepresst wird. Die Therapie ist so, dass über einen Überdruck, der auf die Atemwege aufgebracht wird, die Atemwege offen aufgespannt werden und damit wieder die Atmung normalisiert wird. Die CPAP-Therapie ist nur eine symptomatische Behandlung, kann somit die Schlafapnoe nicht heilen. Eine dauerhafte Erweiterung der Atemwege ist durch einen operativen Eingriff möglich. Dabei werden die Wachstumsstörungen der Ober- und Unterkiefer ausgeglichen und die Atemwege deutlich erweitert. Die anatomisch bedingte Schlafapnoe kann mit dieser Methode geheilt werden. Weil die Nacht für Schlafapnoe-Patienten nicht erholsam ist, wird der folgende Tag zur Qual. Müdigkeit, Lustlosigkeit, Kopfschmerzen und Konzentrationsschwäche sind weitere Folgen der Krankheit. Besonders Männer über 40 und Frauen nach den Wechseljahren sind von der Schlafapnoe betroffen. Mit der richtigen Therapie kann man der gefährlichen Schlafstörung effektiv entgegenwirken und damit den erholsamen und gesunden Schlaf fördern.